Stell dir vor, dein freundlicher Nachbar, den du jeden Tag grüßt, ist in Wirklichkeit ein Agent, der jeden deiner Schritte und jedes deiner Worte in einer geheimen Akte festhält. Dein bester Freund, dein Ehepartner, sogar dein eigenes Kind. Für Millionen von Menschen in der DDR war das kein Albtraum, sondern der alltägliche Wahnsinn. Dies ist die Geschichte eines der effektivsten und grausamsten Geheimdienste der Geschichte, der Stasi. Ihr inoffizieller Slogan fasste alles zusammen. Wir sind überall. Offiziell bekannt als das Ministerium für Staatssicherheit, kurz Stasi, wurde es 1950 in der DDR gegründet. Auf dem Papier war seine Aufgabe, den Staat vor äußeren Bedrohungen zu schützen. Doch seine wahre Mission war eine ganz andere: das sozialistische Regime vor den eigenen Bürgern zu schützen. Um das zu erreichen, bauten sie ein unfassbares Überwachungsnetzwerk auf. Zu seiner Blütezeit hatte die Stasi 91.000 hauptamtliche Mitarbeiter und mindestens 189.000 inoffizielle Mitarbeiter, kurz IMs. Das bedeutete, dass auf 90 Bürger ein Spitzel kam. Eine noch höhere Überwachungsdichte als bei der Gestapo. Die Stasi war im wahrsten Sinne des Wortes eine Armee, die ihr eigenes Volk ausspionierte. Die größte Stärke der Stasi waren nicht ihre Panzer oder Waffen, sondern die Menschen. Inoffizielle Mitarbeiter waren in allen Bereichen der Gesellschaft zu finden. Dein Kollege in der Fabrik, dein Professor an der Universität, der Pfarrer in deiner Kirche oder sogar jemand aus deiner eigenen Familie. Diese Menschen wurden durch Geld, Karriereversprechen oder Erpressung zur Mitarbeit überredet. Ihre Aufgabe war einfach, jede noch so kleine Kritik, jeden Witz oder jede verdächtige Handlung gegen das Regime zu melden. Diese Berichte füllten die Akten, die das Leben von Millionen Menschen zerstörten. Es gibt unzählige dokumentierte Fälle, in denen ein Ehemann das Tagebuch seiner Frau stahl und der Stasi übergab, oder ein Jugendlicher seinen besten Freund verriet, weil er Westmusik hörte. Die Stasi hatte das Vertrauen aus dem Herzen der Gesellschaft gerissen. Die schrecklichste Methode, die die Stasi von anderen Geheimdiensten unterschied, war eine Taktik der psychologischen Kriegsführung namens Zersetzung. Das Ziel war nicht, Regimegegner zu inhaftieren oder physisch zu verletzen. Das Ziel war, ihr Leben leise zu ruinieren und sie glauben zu machen, sie würden den Verstand verlieren. Agenten drangen heimlich in die Wohnung des Ziels ein, verschoben Möbel um Millimeter, hängten ein Bild an der Wand leicht schief oder tauschten den Tee in der Teedose aus. Das Ziel begann langsam an seinem eigenen Gedächtnis und seiner geistigen Gesundheit zu zweifeln. Bei der Arbeit wurden falsche Gerüchte über Diebstahl oder Untreue verbreitet und plötzlich misstrauten ihm seine engsten Freunde. Seine Post ging verloren, seine Autoreifen waren ständig platt und alles, was er plante, ging auf mysteriöse Weise schief. Die Stasi sperrte ihre Opfer nicht in ein physisches Gefängnis, sondern in den Kerker ihres eigenen Verstandes. Die Paranoia der Stasi ging so weit, dass sie ein Archiv namens Geruchskonserven anlegte. Agenten nahmen Stofftücher von den Stühlen, auf denen Verdächtige saßen, und bewahrten sie in luftdichten Gläsern auf. Der Zweck war, eine Geruchsprobe zu haben, um die Person eines Tages mit Spürhunden aufspüren zu können, falls nötig. Tausende dieser Gläser wurden nach dem Zusammenbruch des Regimes in ihren Zentralen gefunden. Insgesamt hatten die Akten der Stasi über ihre Bürger eine Länge von 111 Kilometern, wenn man sie in Regale stellen würde. Mehr Papier, als über eine Person in einem freien Land in einem ganzen Leben jemals anfallen würde. Als die Berliner Mauer 1989 fiel, gerieten die Stasi-Agenten in Panik. Der Befehl wurde gegeben, Millionen von Akten zu vernichten. Als die Aktenvernichter durch den Dauerbetrieb kaputt gingen, begannen die Agenten, die Akten von Hand zu zerreißen.
Doch die Bevölkerung stürmte die Stasi-Zentralen und verhinderte die Vernichtung dieses Gedächtnisses. Heute gibt es ein riesiges Archiv, in dem Millionen von zerrissenen Dokumenten wieder zusammengesetzt werden. Und deutsche Bürger können immer noch dieses Archiv aufsuchen, um auf schmerzhafte Weise zu erfahren, wer aus ihrem engsten Umfeld sie einst bespitzelt und ihr Leben heimlich manipuliert hat. Die Stasi ist physisch verschwunden, aber die Wunden und das Erbe des Misstrauens, das sie hinterlassen hat, leben weiter. Die Geschichte der Stasi ist eines der dunkelsten Beispiele dafür, was passieren kann, wenn ein Staat sein eigenes Volk als seinen größten Feind betrachtet. Was denkst du darüber? Könnte ein solches Überwachungssystem mit der heutigen Technologie noch gefährlicher sein? Lass es uns in den Kommentaren diskutieren. Um keine weiteren dunklen und nachdenklichen Geheimnisse der Geschichte wie dieses zu verpassen, vergiss nicht, meinen Kanal zu abonnieren. Bis zum nächsten Video. Auf Wiedersehen.